Ja, wir haben uns natürlich noch was zugelegt, und zwar das Wireless Keyboard dazu. Und ja, das wollen wir jetzt auch nochmal unboxen. Dafür reißen wir jetzt einfach mal die Folie ab. So, und machen das schöne Teil auf. Und dann kommt uns die schöne Wireless-Tastatur entgegen. Ja, also das ist wirklich ein Prachtstück. Die nehmen wir jetzt einmal raus. Ja, da haben wir noch ein Handbuch dabei für das Apple Wireless Keyboard. Ja, braucht man auch nicht wirklich, muss ich sagen. Und ja, wir machen das Ganze jetzt einfach mal auf. Also machen die Folie hier ab. Ja, und da haben wir das Ganze jetzt. Hinten drauf ist nochmal der Apfel. Da haben wir nochmal schön den Apfel. Und ja, da ist dann der Anknopf. Den kann man einmal drücken. Und ja, die Batterien sind schon drin. Und ja, jetzt leuchtet hier der kleine Punkt, oder blinkt besser gesagt. Ja, und das heißt, dass die Wireless-Tastatur jetzt fertig ist zum Start. Ja, das war's. Ciao, Leute.